Badam, bam, bam. Grüß eich bei Nazarene, wollt ich grad sagen. Bei Black. Wir machen jetzt Nazarene unsicher. So, weiter geht's. Woher wussten Sie, dass McCarver Informationen über den Amerikaner hatte? Ich verstehe Ihre Frage nicht. Keller hat mich über Seventh Wave ausgequetscht. Ich habe ihm erzählt, was ich wusste. Und was war das? Vor allem Gerüchte. Etwa über einen Amerikaner, der in Afghanistan Ausbildungslager organisierte. Über einen amerikanischen Berater einer Terrorzelle auf den Philippinen. Solche Geschichten. Und haben Sie ihnen geglaubt? Zuerst nicht. Aber dann schloss sich der Kreis. Inwiefern? Operation Cleopatra. Als ich nach Langley versetzt wurde, hörte ich zum ersten Mal den Namen William Lennox. Lennox war ein Mann fürs Grobe, ein ehemaliger S4-Killer. Cleopatra sollte einen Bombenanschlag im Zentrum von Kairo vereiteln. Es war ein Desaster. Die Bombe ging trotzdem hoch und hat eine Menge Leute getötet, einschließlich Lennox. Zumindest dachte das die Division. 3 Monate später tauchte er in Moskau auf, dann in Seoul, Belgrad, Belfast und London. Und immer war er uns einen Schritt voraus. Sie denken, Lennox arbeitet für Seventh Wave? Ob er für sie arbeitet? Er hat Seventh Wave gegründet. McCarver ist erst seit gestern hier. Woher wussten Sie, dass sie Informationen über den Amerikaner hatte? Sergeant Solomon war in Ihrer Einheit. Er hat mich darauf gebracht. Reiner Zufall, sonst nichts. Ich glaube nicht an Zufälle. Was wussten Sie über Ihren nächsten Einsatz? McCarver hatte die Absicht, von Osten aus vorzurücken. Wir sollten über den Friedhof am Rand von Nazarene vorstoßen und das Stahlwerk auf der anderen Seite neutralisieren. Wir waren weniger als einen Klick entfernt, als wir angegriffen wurden. Jetzt habt ihr's gehört, sie waren einen Klick davon entfernt. Einen Klick. Und trotzdem is alles in die Hosen gegangen. Na, so was Blöds aber. Nein, es is ja wirklich böse, böse, böse. Durchquere Nazarene. Wie immer mit Klaus und, wo is denn, war da nicht noch ein dritter Mongo? Nein, wurscht. Ein Mongoloid. Komm. Geh, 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 beweg deinen Arsch. So, geh ma. Halten Sie die Augen offen. Hier wimmelt es von Heckenschützen. Friedhof. Na gut. Wissen wir das auch. Es bimmelt vor Heckenschützen. Gut. Verdammt! Deckung! Deckung! Au! Scharfschütze! Ziehen Sie den Kopf ein und runter von der Straße! Er muss doch nicht so schreien. Mein Gott, ich bin ja nicht därisch. Der Kerl weiß, was er tut. Bleiben Sie unten! Na wirklich, der weiß, was er tut. Das glaub ich aber weniger. Autsch! Okay, der weiß, was er tut. Kontakt! Etwa 100 Ziele! Vor uns! Was? Auf 2 Uhr! 100 Ziele? Bist du deppert? Mietzitant, du machst mich fertig, ehrlich. Autsch! Hoppala. Gebäude sichern, over. Gebäude sichern, dass sowas gibt aber, aha, du Mietzitant. So. Zuerst mal ab in den Keller, das geht schneller. Was ist da jetzt entgegengeflogen? Nix. Danke. Danke. 3, hier 2-1. Sichern Sie die Waffe. Vielleicht brauchen wir sie noch. Glaubst du das wirklich, dass wir die Waffen noch brauchen werden? Kurzer Augenblick. Ah, nimm mir aber den mit, weil der ist besser. So. Und jetzt gehen wir schnippern. Schnippern, Baby. Hoppala. Zack, da haut's ihn aus den Socken, da haut's ihm aus den Socken. Komm her da, du Luder, du. Wo ist denn der eine jetzt? Rechts oder links, rechts oder links, wo bist du denn, mein Freund? Mein Gott, na. gibt es eine auf die Nüsse. Sag einmal. Na, hast du einen über die Fontanelle gekriegt? Dass sowas gibt, ha? Du Luder, du. Hat sie grad eine auf die Fontanelle gekriegt. Mei schee. Komm her, du bist denn da. Friss, du Luder. Holla. Hoppala. Am Sonntag wollt mein Süßer mit mir vögeln gehen, vögeln gehen, vögeln gehen. So, jetzt gehn mer da wieder zurück owi. Oi. Ah, ich hasse die Gegner. Boah, passa. Hoppala. So, jetzt gehn mer da ossi. Ey, da is a Spasti. Wart einmal. Die macht nämlich bei dem mit der Panzerung mehr Schaden. Hey! Da, friss, du Luder! Sieht's auf sich zukommen und bleibt stehen. Dass sowas gibt, ha? Danke. Was? Zigaretten willst? Hab ich leider keine da. So. Was? Ich hab keine Zigaretten. Ich hätt dir gern eine gegeben, aber ich hab leider keine. Tut mir leid. Scheiße. Scharfschütze auf 12 Uhr. Bleiben Sie in Deckung. Ich gebe Ihnen Feuerschutz. Und los! Es weihnachtet. Er gibt net auf, ha? Dass sowas gibt. Komm her da, du Luder, du. Du Batzel. Schau. Jetzt aber. Hoppala. Naja. Was is schon wieder? Mein Gott, na. Und mit sowas sind wir. Und die is besser. Kontrollpunkt erreicht. Boah. Mädel, Sie sind herzlich eingeladen mitzuballern. Boah, die macht einen Schaden. Halt! Feindliche Patrouille! Ja, kein Problem. Mein Gott. Nimm die Scharfschützenpost. Also jetzt hab ich, ich bin so blöd. Na gut. Dann werden wir müssen improvisieren. Ich hab gleich mal angeklopft, gell, nur dass ihr's wisst. Boah, da rumpelt's wie in der Rumpelkammer. Au, au, au. Au, au, au. Ich geb eich en guden Tipp, unterschätzts nie in alden Videospielen die KI. Alter. Also das is sie. Mädel, wann ich da net unbedingt en Haarschnitt verpassen soll, en neichen, dann musst du weggehn, du Luder. Boah! Halt, da is e Spalt. Boah! Ja, oh! Oh! Открываем огонь! Ich bin fast beim Sterben. Цель захвачена! Was will er schon wieder? Der Muziani Bani? Was? Атакую! Na dann komm her! Du bist eingeladen zum Ballern, Dirndl. Dir sag ich's. Na, jetzt breakdanzt sie da umetum. Ich sag, dass die KI. Was, du schießt im Quadrat, wirklich? Das möcht ich jetzt sehen. Das möcht ich jetzt ehrlich gesagt sehen. Uah. Oh, unterschätz nie die KI, sonst bist du gfickt ins Knie, oder wie geht das? Blöden Sprüche da, ehrlich. Das ist doch ein Geballer. Boah. Hier ist 2-1. Feind rückt vor. 12 Uhr. Feuer frei. Erschießen Sie die Kerle. 12 Uhr, dass sowas gibt, ha? Bei denen werden wir einen zündlichen Empfang empfangen. So. Hast du noch irgendwelche Wünsche, Madame? Nö, hat sie net. Gut, gehen wir weiter. Jawohl, dass sowas gibt. Ich versteh zwar en Scheißdreck was, aber pff. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Ja, nimm du die rechte, ich nimm die linke, du Depp, du. Na zdravje, dass sowas gibt. Herzlich willkommen im Kochkurs für Anfänger auf Steirisch. Da is was. Ito, na dann. Da, friss. Friss. Sag einmal. Was hat denn? Feuer einstellen! Gebiet gesichert! Vorwärts! Laut Geheimdienst beginnt im Keller ein Gangsystem. Mädel, du bist ja sehr seltsam, also muss ich das schon sagen. Du hast ein Interview mit General Y zerstört. Dass sowas gibt. Na. Die Waffen is geil, muss ich eiern lassen. So, was hammer da? Nix. Super. Was hammer da? Da is der Nummer 1er weg. Da, la, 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 la. Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Schussfeld haben. Ja, und? Mensch, die feiern da Party ohne mich. Die Wahnsinnigen da, ich sag's euch. Uah! Idiota! Papa! Papa! Ein Medikit für Flachwichser, so, nehmen wir das mit. Mei, werd wieder schöne Aussprach. Wir sind gleich aushelpt, ha? Noch einmal. Wir haben noch ein bissel was. Autsch! Flugunterricht für Anfänger war das jetzt grad, geil. Oh! Und tschüss, friss! Du Schlawiner da! Friss! Oh Gott. Na zdravje, was? Also, das war der falsche. Ja, ich bin net da. Oh, Baby! Lass ma's gleich krachen, wenn wir einen Raketenwerfer finden, sofort. Was? Papagayo? Dann. Boah! Boah! Da geht's rund wie in der Rumpelkammer. Ich bin so dumm. Jetzt hab ich net gesagt. So. Bäh! Закрепиться! Контакт утерян. Теперь они наши! Огонь! Атакую! Oh, boah, bist du deppert. Are you Bush? Hui! Baby! Platsch. Na gut, widder obi. Ich häng grad irgendwo. Sicher. Der Ego-Shooter is schon köstlich für zwischendurch. Атакуем! Na dann. Da, bitte, friss. Ich rarr aa schon numme aus dem letzten Loch mit meiner Gesundheit. Naja. Was für Dossier hammer denn gefunden? Na, wurscht. Ah, Medikits brauchen mer unbedingt, brauchen mer unbedingt, brauchen mer unbedingt. Hä? Hallo? Also da geht's weiter obi. Okay. Hast mir überredt. Ich bin verstört. So. Oh, oh. Lässig. So, da uauf. Boah, ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es einfach nur. Es ist so sinnlos. Aber der Waffensound ist geil. Arschlöcher. Und Innen. Ah, du aa widder da, Cotter. Na gut, wenigstens hammer net so weit weg. Baba. Wart einmal. Ah, scheiße. Den wollt ich eigentlich grad mitnehmen, aber irgendwie lässt mich das Spiel nicht, das Spiel nicht. Da is nix. 11 Raketen. Ah, da können mer uns noch e bissel spülen. Die nemm ich mit. Sehr gut. Na wirklich? Deckung! Dann müssen mer auf dich. Boah! Ah, Medikit, sehr schön. Und tschüss. Das is sowas wie die Lebensversicherung, weißt? So. Na wurscht, mache mer so. Mir haben ja noch sieben Raketen, achte. Rechts von Ihnen ist noch einer. Ja, ja, ich muss zuerst da. Ich muss zuerst da einer. Was ist das? Aha, du hast Akten mit dem Vermerk 1981 verstorben. Ja. Oh, Muni für Raketenwerfer. Wie viel? 13 Raketen. Wo ist denn der jetzt? Da war ja noch einer. Au! Okay, man kann's mer übertreiben mit der Physik, aber macht nix. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Scharfschützen! Na wirklich? Da, was du jetzt sagst. So, da ummer, da, au! So. Raketen haben wir noch genug. Kontakt! Au. Feind rückt vor! Feuer frei! Feuer! Feuer frei, Feuer frei. Du bist eine geile Sau. Hoppala, sagt man das heut noch? Na, darf man ja gar nimmer sagen, gell? Da nehmen wir alles mit, was wir brauchen. Da nehmen wir alles mit, was wir brauchen. Die zwei machen wir gleich. So! Ich muss aber da nochmal zurück, aber ich hab was übersehen. Was ganz was Dienliches. Weil wenn wir jetzt schon sagen, zu den Herrschaften Grüß Gott, dann möcht ich das mit einem Knall auch noch machen. So. Da meine, irgendwo kommt das noch Raketendutsch. Wo ist der? Ne? So. Wir sind fast da. Wir dringen über die Gänge vor uns in das Stahlwerk ein. Schau, schon wieder die falsche Taste. Nur der narrisch, da oben ist er. Komm her, du Köter. Danke. Boah, du kleiner Dodel, du da. Aha. Da hat se mir den Helm ausgezogen, ha? Fünf Raketen hätten wir noch. Das ist unser Gebäude. Bringen wir es hinter uns. Ja, Baby, ich bin dabei. Ich hab nur mehr drei Raketen. So, gar keine mehr. Irgendwo häng ich da. Super. Jetzt haben wir den Weg selber verbaut. Mein Gott, na. Buah. So. Der ist hin. Den haben wir auch. Und tschüss. Der will sich ergeben, habt ihr das gesehen? Gut. Aha. Scheiße, ich hab keine Raketen mehr. Na gut. Aber Granaten. Wir können noch. Sektor gesichert. Weiter jetzt. Über das Gangsystem kommen Sie in das Stahlwerk. Wir treffen uns dort. Verlaufen Sie sich nicht. Ich will mich net verlaufen. Is schon passiert. Sag einmal, irgendwie lasst mich das Spiel. Wo muss ich denn jetzt weiter? Kruzifix. Pamala, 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 pam, pam, pam. Blah, bin so ein Trottel. Ah. Haben wir da jetzt noch irgendwas, was wir zerstören könnten, mitnehmen könnten? Sehr gut. Yes, baby, wir sind im Stahlwerk, wir sind im Stahlwerk. Bestätigen. Sehr gut. Und das nächste Mal ballern wir uns durch das Stahlwerk. Ich wünsch euch was. Baba.